Herr Finanzminister, ja, der Tourismus ist wahrlich in den letzten Monaten in eine tiefe Krise geschlittert. Bedingt durch die Corona-Pandemie, die nicht eine Einzigkeit in Österreich hat, sondern weltweit, hat für den Tourismus alles auf den Kopf gestellt. Obwohl wir mit Maßnahmen die Sommersaison in einigen Regionen, in einigen Bundesländern, vor allem an den Seengebieten, noch relativ gut über die Runden bringen konnten, hat es uns insbesondere in der Stadthotellerie sehr, sehr getroffen. Und letztlich sind es die Maßnahmen, die die Bundesregierung gemeinsam erarbeitet hat, mit dem Haftungsübernahmen für den Tourismus für über 7.500 Betriebe, dem Härtefallfonds, die Kurzarbeit, das Wirtepaket mit 500 Millionen für die Gastwirte, insbesondere mit der Mehrwertsteuersenkung auf 5%, Aussicht mit Verlängerung. Der Lehrlingsbonus, wo wir 3.000 Euro, bis zu 3.000 Euro für Lehrlinge zur Verfügung haben. Die Investitionsprämie, ganz wichtig, vor allem in den Regionen draußen, damit die Kreislaufwirtschaft in Schwung gehalten wird, damit die Betriebe, die Handwerksbetriebe auch Beschäftigung in den Regionen haben. Und Frau Bundesministerin, dass wir die Testungen im Tourismus, in den Tourismusbetrieben so forciert haben, hat natürlich auch dazu beigetragen, dass die Sommersaison diese Zahlen bringen konnte. Ein Beispiel aus meiner Heimatregion in Mura-Murtal. Da wurde aus einem Hotel heraus in der Testreihe ein Mitarbeiter herausgetestet und es konnte erfolgreich der Betrieb wieder weitergeführt werden. Das war für uns auch wichtig in Spielberg, wo die Formel 1 gestartet ist, dass auch dort vorab getestet wurde, damit wir dort ein sicherer Gastgeber für dieses Schaufenster in die Welt hinaus waren. Und wenn der Herr Finanzminister angesprochen hat, die Bedeutung des Tourismus mit 15% BIP und insgesamt 16% Beschäftigung aus dem Tourismus insgesamt in Österreich, dann ist diese Bedeutung wohl hier in Zahlen auch zu fassen. Der Ausblick für den Winter, da darf ich mich auch bedanken für die Maßnahmen, wenn es dazu kommt, dass die Zahlen heruntergehen. Das ist natürlich die Voraussetzung für einen funktionierenden Tourismus. Und letztlich der Seilbahnwirtschaft da einen herzlichen Dank, die da wirklich mitgearbeitet hat. Es findet ja viel im Winter im Freien statt, der Tourismus. Und letztlich wollen wir vor allem mit einer gestärkten Tourismuswirtschaft gut gerüstet in die Wintersaison gehen. Und dass es dazu natürlich auch weitere Hilfsmaßnahmen braucht, ist dieser Antrag. Und da darf ich mich bei allen Fraktionen bedanken. Wir haben im Tourismusausschuss einstimmig das schon beschließen können. Diese Hilfen, die wir für den Kongress und für den Veranstaltungstourismus dringend brauchen. Denn gerade da haben wir in den Städten das Problem, wenn niemand mehr etwas plant, dann wird auch, wenn die Zahlen besser werden, nichts stattfinden. Und um dieses Risiko abzufedern, brauchen wir diesen Schutzschirm für die Veranstalter, damit sie nicht dann auf den Kosten sitzen bleiben, wenn etwas vorgeplant wird. Es wird eine Zeit nach Corona geben und da bin ich dankbar, dass wir da einen gemeinsamen Beschluss gefasst haben, um dann wirklich treffsicher den Tourismus in Österreich wieder in Schwung zu bringen. Vielen Dank, dass wir da eine so große Allianz gefunden haben und insbesondere der Regierung mit unserer Ministerin an der Spitze für die weitreichenden Maßnahmen der Unterstützung der Tourismuswirtschaft einen herzlichen Dank. Meine sehr geehrten Damen und Herren, wenn Sie sich wundern, dass wir jetzt über Tourismus reden und nicht über das Budget, die Generaldebatte des Budgets findet morgen statt, damit die Abgeordneten Zeit haben, das Zahlenwerk gründlich zu studieren.